Hier zu Hause, DJ Bobo, heute unsere Hauptperson. Ich freue mich. Ja, lass uns mal über dein neues Album reden, Magic. Magic, klingt doch schon gut. Ich habe gehört, es ist auf Platz 5 in die deutschen Charts eingestiegen. Ja, ist auch für mich gigantisch genial. Ich freue mich riesig, dass ich nach zweijähriger Pause mit einem neuen Album so toll einsteigen kann. Unser Musikgeschäft ist ganz schnelllebig geworden. Die Stars kommen und gehen sehr schnell. Und da bin ich sehr dankbar, dass ich so eine treue Fangemeinde habe. Das ist unbezahlbar. Das ist einfach super. Ja, du warst ja jetzt dann auch sehr lange im Studio oder nicht on Tour. Was machst du denn lieber, an neuen Tracks oder an neuen Songs rumfrickeln oder live unterwegs zu sein? Ich bin der typische Konzertliebhaber. Ich liebe es, auf Tour zu sein. Ich liebe diese Atmosphäre, in eine Halle zu kommen, wenn die ganzen Techniker die Bühne aufbauen. Dann nachmittags zu proben und dann mitzukriegen, wie schon nachmittags Ströme von Menschen einfach nur da hingehen, um eine Show zu sehen. Das ist so ein tolles Gefühl, auch zu sehen, was das für Leute sind. Es ist so toll bei mir, dass es wirklich vom 5-jährigen Kind bis zum 50-jährigen oder 60-jährigen Mann, der unsere Show anschaut. Und ich liebe Konzerte. Und so das Leben on the road, würde ich mal sagen, schlaucht das nicht auch tierisch? Ja, das Leben on the road ist eigentlich schon sehr heftig. Und da gibt es auch ein paar lustige Geschichten dazu. Ich war immer einer derjenigen, die gesagt haben, diese blöden Stars, die brauchen immer 5-Sterne-Hotels und wollen First- und Business-Class fliegen. Und wenn ich mal ein Star wäre, würde ich in normale Herberge gehen, habe ich dann auch gesagt. Und unterdessen bin ich genauso geworden. Und zwar aus dem Grund, weil die einzige Zeit, die du für dich hast, ist die Zeit im Hotel. Und wenn dann da kein Fernseher steht oder keine Badewanne, das sind einfach so ganz essentielle Sachen, die du sonst halt nicht hast. Und ich bin jetzt genauso geworden. Und auch ich will 5-Sterne-Hotels und so weiter. Man will halt sich diese 3-4 Stunden am Tag schön gestalten. Ja. Und ich verstehe das erst jetzt. Ich war aber früher so, als ich gesagt habe, die können doch auch in normale Hotels gehen, die sind doch nichts Besseres. Aber ich verstehe das jetzt auch. Ja, die erste Single-Auskopplung von deinem Album, Where is your love? Ich fand das Video richtig gut. Das freut mich. Das ist eine klasse Idee, wie du dich am Ende in eine Comic-Figur verwandelst. Wer hatte die Idee dazu? Ich hatte die Idee selber mit einer Comic-Figur. Ich bin ein Comic-Fan. Und mein Name Bobo kommt ja auch von einer Comic-Figur. Echt? Es gibt einen Comic im französischsprachigen Raum, vielleicht hier auch, glaube ich. Früher, das hieß Bobo der Ausbrecherkönig. Es war so ein kleines Männchen, das so ähnlich wie die Daltons, kennst du die von Lucky Luke? Die brechen ja immer aus und gehen dann wieder rein. Denen kann man ja auch nie böse sein, obwohl sie so dusstig sind. Und so war halt dieser kleine Bobo auch. Und deshalb halte meine Affinität zu Comic-Figuren. Und ich wollte eine Verbindung schaffen zwischen Film und Comic. Und ich fand das auch genial gemacht in Space Jam oder Roger Rabbit. Und ich wollte so etwas Ähnliches mal in einen Clip bringen. Und kurz darauf gab es mehrere, die das gemacht haben. von Cleopatra, Cleopatras Theme, ist, glaube ich, auch mit Comic. Jetzt gibt es ein paar. Ne, es ist beides, glaube ich. Cleopatra ist beides. Ich weiß nicht genau. Ja, es gibt jetzt ein paar, die das gemacht haben. Und es freut mich auch, dass solche speziellen Sachen auch noch anerkannt werden von den Leuten. Weil es ist echt schwierig geworden. Ich habe 14 Videos gedreht unter dem Test. Und ich möchte mir jedes Mal etwas Neues einfallen lassen. Ich kann das nicht mehr einfach hinstehen und ein bisschen einen Song drehen. Ich will immer etwas Neues machen. Am Ende von dem Video steht dann ja auch im Bild eingeblendet More to Come. Ist das so ein Hinblick auf das nächste Video? Wird das nächste Video ganz Comic-Style haben? Ja, wir würden gerne ein ganzes Comic machen. Aber die Zeit reicht uns nicht. Wir haben Zeichner in Deutschland, die kommen aus Berlin. Und die haben uns gesagt, sie bräuchten etwa sechs Monate, um ein hochstehendes, gezeichnetes Video zu machen. Und so haben wir uns entschieden, dass es wahrscheinlich, ich kann es noch nicht sagen, genau, aber es gibt eine Mischung aus reellem Video wieder und Comic. Es wird aber bestimmt mit Comic beginnen, um den Anschluss ans letzte Video zu finden. Klasse. Ich freue mich auch darauf. Bin ich gespannt. Ja. Ja. Ich würde sagen... Hunger. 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 Wir haben Hunger. Und wir gehen jetzt einfach mal was essen. Und jetzt haben wir so viel über dein Video erzählt. Und für euch gibt es jetzt Where is your love von DJ Bobo. Where is your love? Day and night I'm dreaming of you. And I wish my dream will come true. I need you, whatever I do. Tell me where, where is your love? Where is your love? Where is your love, baby? Where is your love, honey? Where is your love? I need you. But maybe it's too late to turn back the clock to say I won't excuse myself. I'm here to respect you, touch you, feel you. That's what I want you. You are my only temptation. One on one is two. I lost the vibration. Now to now. There is no sunshine. Without you my life. There's no colors and no time. I feel so lowly again since you've gone. I've been strong. I thought forever that you would be mine. All the time. Oh, my God. What's happening? Whoa. Where's Bobo? Where is your love? Day and night I'm dreaming of you. And I wish my dream will come true. I need you, whatever I do. Tell me where, where is your love? Day and night I'm dreaming of you. And I wish my dream will come true. I'm leaving, whatever I do. Tell me where, where is your love? Walking till the end of the road. For now and forever, I share your load. When you're next to me, I felt so strong. Seasons are changing and now your golf is long. But it's the right time, cause like an eye inside my mind. This is my sight, the real love of my life. Get out of my heart, I will survive. I can't believe what you've done to me. Now you're free. How could I fall for someone like you? So untrue. Where is your love? Day and night I'm dreaming of you. Where is your love? And I wish my dream will come true. I need you, whatever I do. Tell me where, where is your love? Where is your love? Where is your love? Where is your love, baby? Where is your love, honey? Where is your love, baby? Where is your love? You're so special. This is the right word. The more I think, the deeper it hurts. Love, no isolation. Think about it again, and this is not imagination. Temptation, now you're far away. Come back and stay, share my day. Heart's still bleeding, but it's out of control. You touch my mouth, all I need. I've been so lonely again since I've gone. I've been so lonely again. I've been so lonely again. The moment that you will be born all the time. Where is your love? Day and night I'm dreaming of you. And I wish my dream will come true. I need you, whatever I do. Untertitelung des ZDF für funk, 2017